Gibt es etwas Schöneres, als seine eigenen Kinder aufwachsen zu sehen? Schauspielerin Ida Williams und ihr Ehemann Sänger Robbie Williams haben das Vergnügen, gleich 4 Sprösslingen dabei zuzusehen, wie sie größer werden. Ihre älteste Tochter Theodore ist bereits 8 Jahre alt, ihr Bruder Charlton 6 und deren Schwester Colette 2. Seit letztem Jahr mischt auch noch Baby Bo, der von einer Leihmutter ausgetragen wurde, mit. Der Kleine feiert Anfang Februar seinen ersten Geburtstag und ist einfach zum Quietschen süß. Nun teilt Mama Ida neue goldige Aufnahmen des kleinen Bos und die zeigen, was für Entwicklungen ihr jüngster Sohn gemacht hat. Denn Baby Bo hat laufen gelernt. Im blauen Jumper geht er hier seine ersten tapsigen Schritte. Ganz zur Freude seiner Mutter und Geschwister, die im Hintergrund fröhlich kreischen. Ab jetzt haben Baby Bos Eltern wohl noch ein Kind mehr, dem sie hinterherlaufen müssen. Wir freuen uns auf weitere Einblicke aus dem kunterbunten Leben der großen Familie.